Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Leute, diesmal zu Episode 1, 20 Jahre Allianz Arena. Findet ihr auf dem Bayern YouTube-Kanal natürlich. Ja. Und bevor wir da reingehen, wie immer jemals, wenn euch gefällt, was ihr seht, lasst gerne ein Abo da, damit unterstützt ihr einfach das, was ich so tue. Vielen lieben Dank dafür und dann gehen wir mal rein. Heimat des FC Bayern. Fußballtempel. Ein gigantisches Stadion. Weltklasse-Atmosphäre. Unfassbar intensiv. So wie wenn ich in mein Wohnzimmer gehe, da sind 75.000 Leute im Wohnzimmer. Da gibt es eigentlich nichts Schöneres. Ein Traum. Super Stimmung. Immer schön, wenn wir spielen in einer Sache. Die Fans. Südkurve. Architektur. Bevor es da weiter reingeht, ich gehe mit, ja, was Fußballtempel, eins der schönsten Stadien der Welt. Ich habe jetzt noch nicht alle Stadien der Welt gesehen. Ist schon ein ziemlich geiles Ding, auf jeden Fall. Stimmungsmäßig, muss man sagen, gerade die letzten Jahre hat das doch stark abgebaut. Ja, das muss man mal ganz klar sagen. Also wenn die Südkurve da nicht wäre, was ein sehr kleiner Bereich leider ist, mittlerweile, dann wäre da tote Hose. Haben wir oft genug erlebt, wenn die, gerade letztes Jahr, wo dann öfter mal gestreikt wurde, eine Viertelstunde und so weiter. Stimmungsmäßig, Alto Belli, ist das leider ein Trauerspiel in der Allianz Arena. Das muss man mal knallhart sagen, ja. Ja, in manchen Europapokalspielen schweppt die Euphorie so ein bisschen über. Da ist dann mal ein bisschen Lautstärke da. Aber ansonsten ist das stimmungsmäßig leider dem Stadion nicht das, was das Stadion verdient. Ja, das hat ganz, ganz viele Gründe, haben wir schon mal öfters drüber in Streams geredet. Kein Vorwurf an die Südkurve oder sowas. Obwohl da vielleicht auch das sinniger wäre, dass man da vielleicht mal ein paar Oldschool-Lieder schmettern würde. Weil wenn das passiert, dann sieht man ja auch, dass das ganze Stadion mitgeht. Aber wenn die Ultras da ihre Standardlieder runtertrillern, die kein normaler Fan kennt, dann ist es halt einfach auch schwierig, das ganze Stadion da mitzunehmen. Und ansonsten hast du da mehr so diese Fußballtouristen, sag ich mal, und die ihre Klatschpappen vom Basketball haben oder sowas. Das ist so ungefähr das Flair, was unsere Fans da vermitteln in der Allianz Arena. Das ist sehr schade, aber so geht der Trend leider auch irgendwo dahin, ne, mittlerweile. Mehr zum Event-Sport wie noch groß zur Fanszene oder sowas. Ein ganz, ganz großes anderes Thema. Aber erinnert euch mal zurück an irgendwelche Europapokalnächte, wo wir gerade gesehen haben, Ribéry, Lahm, Robben, diese Zeit. Nehmt mal die letzten, nehmt nur das Interspiel, ja, oder davor die Spiele. Celtic und sowas. Schwierig, ja. Wie gesagt, kein Vorwurf an die Südkurve. Man könnte mit Sicherheit einiges besser machen, auch in der Südkurve, um da ein bisschen mehr Normalo-Fans mitzunehmen, abzuholen vielleicht. Aber im Großen und Ganzen muss da einfach viel, viel mehr von den normalen Fußballfans auch kommen, was stimmungsmäßig anbelangt. Schönste Stadion der Welt. Leidenschaft. Emotionen. Mag aber vielleicht auch einfach der Spieler geschuldet sein, ja. Also ich denke, wir hatten natürlich schon Spielertypen, die viel, viel mehr Emotionalität auf den Platz gebracht haben und die Leute am Ende des Tages dann auch viel, viel mehr mitgenommen haben, ja. Ob es jetzt so ein Kämpfer war, wie ein Marc van Bommel oder ein Effe oder ein Loder, ob es die filigranen Techniker waren, Ribéry, die Leute haben ausflippen lassen. Und wir könnten es weiter aufzählen. Ja. Thiago Schweini in der Zentrale, Philipp Lahm auf rechten Seite, davor Saniol und Lisa und so weiter. Also ist, glaube ich, einfach eine generelle Entwicklung und ja, so ist es. Zu Hause. Aber schön, dass ich schon mal 4 Minuten gelabert habe und noch nicht mal 40 Sekunden im Video bin. Oder?
Die Allianz Arena ist vor 20 Jahren im Endeffekt mein Wohnzimmer geworden, wie wir die Allianz Arena hochgefahren haben. Von 0 auf 120, sage ich jetzt mal so. Also Kind der ersten Stunde sozusagen. Ich kümmere mich hier ums Haus. Sprich, mein Spezialgebiet sind ungefähr 2000 Türen, wo wir hier drin haben, die wo ständig betreut und gewartet oder repariert werden müssen. Alles herum mit den ganzen Stühlen, was alles so an Gebäude anfällt, Schlosserarbeiten, auch administrative Sachen. Und dass unsere Jungs dann gescheit spielen können hier. So. Ey, könnte ich auch machen den Job. Ich habe auch mal Industriemechaniker gelernt. Zwar nicht lange gearbeitet in dem Beruf, aber habe ich mal gelernt. So sieht eigentlich mein Roller-Werkstattwagen aus, wenn er aus dem Werk kommt. Er ist schon wieder super sympathisch. Ne? Man merkt richtig, wie er auch Spaß an seinem Job hat. Alter. Ja. Und Super ich habe geil. halt ein paar kleine Upgrades an meinen durchgeführt und das stellen wir uns dann einmal das Gerät einmal ein bisschen näher vor. Im oberen Bereich sind wir ein bisschen unter 1 Kilometer. Ich sage jetzt mal so, das Wägelchen ist jetzt fast 20 Jahre alt. Da kann man es jetzt mal ausrechnen, wie viel das man hier schon gefahren ist. Also grobe Schätzung ans Urteil sind wir wahrscheinlich bei 25.000 Kilometer, was jetzt mein Elektrobike hier auf dem Buckel hat. Ja. Ja, ich schau mal vorbei. Alles klar. Gut, ja. Ein T6er E2 kannst du abhaken. Ja, gut. Merci. So, Sondereinsatz. Am Eingang 1 im Süden vorne haben wir irgendeine Stolperfalle und die müssen wir uns jetzt mal anschauen. Ich glaube, erstmal muss man eins grundsätzlich sagen, Sondereinsatz. wenn ein Stadion 20 Jahre alt ist, dann siehst du schon die Spuren der letzten 20 Jahre. Und ich muss ehrlich sagen, wann immer ich in dieses Stadion reinkomme, ist dieses Stadion dann noch in einem Zustand, der exzellent ist. Also man kann hier nur allen Damen Das und stimmt. Herren an Ist auch mal ein schöner Blick, ne? Ich weiß ja nicht, wenn es noch Leute gibt, die noch gar nicht da waren. Hier sehen wir gerade Auge mit der Meisterschale. Ja, das ist super geil. Du hast in diesen ganzen Gängen halt hier, in diesen Eingängen hast du halt immer Spielerporträts, richtig geile Sachen. Ne? Mit den ganzen Vereinslegenden, das ist schon sehr geil gemacht. der Spitze, dem Chef auch, dem Herrn Muth, ein großes Kompliment machen. Und wir haben auch immer eins. Darauf habe ich auch noch Wert gelegt, als ich Vorstandsvorsitzender von Bayern München war. Aber was haben die denn so eine schlechte Beleuchtung hier? Die sehen alle so dunkel aus. Wir haben jedes Jahr in das Stadion investiert. Auch wenn sie mittlerweile 20 Jahre alt ist, ist ja nach wie vor hochmodern. Und das ist nur möglich. Also das stimmt, wir waren ja jetzt, was haben wir, 2025, vor 2 Jahren haben wir ja auch die Stadiontour gemacht, die Mara und ich. Und ja, das ist immer noch wie ein neues Stadion. Ne? Das ist schon... Wenn man auch immer investiert. Und der FC Bayern hat in seine Heimat immer investiert. Und die Arena ist unsere Heimat. Ich finde die Konstruktion wunderbar, als wir uns entschieden haben, dieses Modell zu nehmen. Im Nachhinein muss man sagen, durch die Beleuchtung ist es ein gigantisches Stadion geworden. Auch von der Stimmung her einmalig. Ich hatte den Präsidenten von St. Pauli Nee, da mir gehe ich im nicht mit. Auto und als wir dann her Also, sorry, ja, wie gesagt, so von Ambiente, von außen das Stadion, gerade bei Nacht oder bei Schnee, Alter. Ein Traum. Von innen auch, wenn du den Blick hast, wenn du da, wo er jetzt steht, Süd, guckst rüber auf das Wappen. Wenn du Südkurve stehst, auch mega. Wirklich mega von der Stimmung her. Ja, aber stehst du Nordkurve zum Beispiel, Alter, ist das ein absolutes Trauerspiel. Es ist für einen Stehplatz, ich weiß gar nicht, ob da immer noch Stehplätze sind, ich glaube ja, ne? Absolutes Trauerspiel. Auf Tribüne saß ich noch nicht, ich kann nur Süd- und Nordkurve sagen. Wie gesagt, stimmungsmäßig, wenn du in der Südkurve stehst und wenn du Bock hast und mitgehst, hast du ein super geiles Fußballerlebnis, auch von der Stimmung her. Stehst du aber nicht in der Südkurve, ist das unterirdisch schlecht. gefahren sind und zum ersten Mal die Allianz Arena gesehen haben, dann habe ich gesehen, wie bei meinem Nebenmann, also beim Herrn Göttlich, wie Augen und Mund aufgegangen sind, als die Allianz Arena erschienen ist. Jetzt, sagen wir mal, die letzten 5 oder 10 Jahre, wenn ich dann auch in anderen Stadien unterwegs war und du kommst zurück und hast dieses Heimspiel ab und zu dann auch noch gerade abends, wenn du die Lightshow vor dem Spiel hast. Du siehst es Ja. auch, glaube ich, bei den Gegenspielern. Nicht, dass das an der
fußballerischen Leistung was ändert, aber die haben schon Respekt vor diesem Ding. Die Arena lebt und manchmal bebt sie und am meisten bebt sie, klar, wenn Tore geschossen werden. Geile Stimmung. Da war die Stimmung aber auch anders, wirklich anders zu der Zeit. Also, wie gesagt, ich weiß nicht, woran es liegt. Vielleicht an der Art der Fußball, vielleicht, dass man da auch noch nicht so verwöhnt war mit 11 Meisterschaften hintereinander und weiß ich nicht. Ja, also die Stimmung war da auf jeden Fall nochmal anders. Vielleicht ist es einfach auch so eine Generationsgeschichte, ne, wie ich eingangs sagte. Aber wenn so ein Arjen halt da war, oder auch so ein Franck, allein was die durch ihre Präsenz halt ausgestrahlt haben auf dem Feld, ja. Und das hat sich halt auch übertragen so auf die Zuschauer, ne? Das ist, was uns gerade fehlt. Ja, das muss man mal so sagen. Vielleicht wird Musiala da irgendwann hinkommen, ja. Weiß ich nicht. Vielleicht auch so ein Michael mit seiner Art, Fußball zu spielen, von der Person her jetzt vielleicht nicht so. Ich weiß es nicht, woran es liegt. Und Champions League. Ich glaube, ich verbunden auch an die Allianz Arena. Ja, das war Typen halt einfach, ne? Der große Moment. Allianz Arena. Gibt viel. Wann haben wir die letzten Jahre mal so einen Jubel gesehen? Ne? Das ist einfach unglaublich. Aber es darauf zu reduzieren, das wäre zu wenig. Es lebt auch von unseren Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern, nämlich all die fleißigen Hände, die dazu beitragen, überhaupt einen gelungenen Spieltag abzuwickeln. Das ist eine Riesenleistung. Großartig. Das stimmt, das haben wir ja auch schon gesehen, mal, auch von den Mitarbeitern. Bei der Champions League auch, wo wir mal uns Behind the Scenes angeguckt hatten, was in der Allianz Arena mit dem Lehmann und der dann noch hochgegangen ist in die Technik und so. Von den Mitarbeitern. Allein das schon. Ne? Ja, genauso. Also ihr seid genau das Problem. Ein ganz normaler Spieltag. Architektur ist ja nicht für den Moment gebaut, sondern für lange Zeit. Ich hoffe, dass das 100 Jahre alt sein wird, weil es als Objekt für die Identität des Orts und die Stadt unverzichtbar geworden ist. Das ist schon lächerlich, wenn man das jetzt so im Nachhinein betrachtet, ne? Ihr habt gerade gesehen, Baukosten 285 Millionen. Wir haben Harry Kane für 100 Millionen verpflichtet. Mehr wie ein Drittel dieses Stadion gekostet hat. Müsst ihr mal die Relation sehen, Alter. Von den Spielergeldern fange ich jetzt nicht an pro Jahr, oder? Dieses Stadion war etwas, an das wir unglaublich hingearbeitet haben. Wann immer wir in Madrid, Barcelona, Mailand, Manchester United gespielt haben, haben wir immer ganz neidisch auf dieser Fußballstadien geschaut und haben irgendwo davon geträumt, irgendwann sowas auch mal in München zu haben. Und die Weltmeisterschaft 2006 hat Das ist schon ein geiles Stadion, ne? Also wirklich, das Stadion ist schon geil. uns dann einfach die Möglichkeit eröffnet. Bei mir war auch noch die Anspannung. Der Schiedsrichter musste vor dem Spiel quasi erlauben, dass ich mit dieser Schiene spielen darf. Ansonsten hätte ich nicht spielen dürfen. Somit ist da alles präsent. Also wenn man zum Stadion hinkommt, die Eröffnungsfeier hier im Stadion war und die kann man so verfolgen im Fernseher, dann ist man froh, wenn es irgendwann auch losgeht, wenn das Turnier startet, die Heim-WM startet und man selber auf dem Platz stehen darf, mit dem Publikum, mit den Fans, die
hinter der Mannschaft stehen. Ja, und dann natürlich das WM-Eröffnungsspiel bei uns zu Hause in der Arena gegen Costa Rica, 4-2 gewonnen. Miro Klose Doppelpack. Philipp hat ein Tor geschossen. Philipp Lahm, was ja selten vorgekommen ist. Und eben auch Frings. Auch das waren besondere Momente. Der politische Wille in München, Bayern, von Christian Ude als auch von Edmund Stoiber war eigentlich, das Olympiastadion umzubauen. Es war eine herrliche Begehung mit dem Architekten des Olympiaparks. Also Olympiastadion ist auch schon ein Hingucker. Man kann da jetzt ja noch reingehen, man kann das ja besuchen. Ich habe es ja schon mal gesagt, man kann auch hier oben drauf lang gehen. Ganz wilde Nummer. Aber auch schön, da noch mal reinzugehen, wenn man früher da in der Südkurve gestanden ist. Ist auch eine schöne Erfahrung. Ich werde nie vergessen, wie der sich da hingestellt hat, so. Und dann bin ich zu ihm hin und habe gesagt, was machen Sie da? Dann sagt er, ich stelle mir gerade den Umbau vor, wie der meinen Olympiapark verschandelt. Habe in dieser Sekunde entschieden, ich stimme dem nicht zu. Ich kann dem nicht zustimmen. Dann hat mich der Oberbürgermeister am nächsten Tag angerufen und hat gesagt, jetzt kriegen Sie Ihr Fußballstadion. Und dann hat man entschieden, man versucht jetzt 3 Standorte zu finden im Umkreis München. Und wir konnten uns eigentlich den schönsten und besten aussuchen in Fröttmanning, weil er ja ziemlich draußen liegt und vor allen Dingen flughafennah, gute Anbindung an die Autobahn. Es war klar, das wird natürlich zu großen Diskussionen in der Stadt auch führen. Und dann hat der Oberbürgermeister entschieden, es soll einen Volksentscheid geben. Und der Volksentscheid, der ist ja klar zu unseren Gunsten ausgegangen, aber wir haben Klinken geputzt bis zum geht nicht mehr. Im Nachhinein war es ein Segen. Das ist schon krass, ne? Dass man dann vom Volksentscheid abhängig ist. Ne? Das ist schon wirklich wild. Dass wir so lange gewartet haben. Die Allianz Arena ist ja auf einem Grundstück gebaut, das eigentlich noch nicht zur Stadt gehörte, war außerhalb der Stadt. Deshalb ist es als Objekt gebaut worden und nicht, sage ich mal, in einer Nische oder angebaut, wie alte Stadien waren, wenn man an Anfield denkt, in Liverpool. Ich durfte noch die Architekturarbeiten in Frankfurt in der Messehalle begutachten. Damals waren es 8 verschiedene Arbeiten im Wettbewerb und war dann dabei, wo dann die Verantwortlichen vom FC Bayern und von damals 1860 in diese große Messehalle kamen und relativ schnell ihren Favoriten gefunden hatten, nämlich diesen Entwurf von Herzog de Meuron. Und sie hat halt begeistert, diese Möglichkeit auf Knopfdruck die Identität der Allianz Arena zu verändern. Von Rot FC Bayern auf Blau 1860 und bei neutralen Spielen haben wir ja früher mal weiß geleuchtet. Es war ja damals auch für 1860 gebaut und für die Nationalmannschaft. Das heißt, das Licht sollte diese wechselnde Familie quasi, die sich da versammelt, repräsentieren. Mittlerweile ist es natürlich Bayern. Das ist schon geil. Das ist wirklich geil. Also dann muss man sagen, das ist, wie gesagt, wenn du Abendspiele hast, das Ding ist beleuchtet, wie auch immer, das ist einfach geil. Ja. Bayern-Stadion ist wirklich ein Teil der DNA von FC Bayern geworden. Diese Finanzierung auf die Beine zu stellen, das war ein Kraftakt. Ich kann mich noch erinnern, wir bei Bayern München, wir hatten zum Glück damals schon ein Festgeldkonto. Das wurde natürlich dann geplündert. Die reinen Baukosten waren 285 Millionen. Das war das zweitbilligste. Wir hatten, glaube ich, 6 oder 7 Modelle, die in der Endausscheidung waren. Und eines war von diesem weltberühmten Architekten Foster. Das hat 900 Millionen gekostet. Ja? Und das haben wir natürlich dann nicht gemacht. Wir haben uns umgewandelt in eine Aktiengesellschaft, extra auch wegen diesem Neubau hier. Ja, ich kann mich noch gut erinnern, Uli Hoeneß hatte angerufen und hat um einen Termin gebeten. Und dann haben sie zum ersten Mal von dem Stadionprojekt gesprochen und auch davon, dass sie Anteile verkaufen wollen, um die Finanzierung hinzukriegen. Und so ging das dann los und dann kam Gespräch nach Gespräch und dann wurde die AG gegründet. Wir haben 10% gekauft damals und das war die Finanzierung für die Allianz Arena damals. Das waren 75 Millionen und so ging es los. Ein Fußballstadion ist ganz anders als ein Athletikstadion.
deshalb braucht es einen Raum, der ein bisschen wie ein Kochtopf ist, also wo eigentlich die Energien drin bleiben. Sollten Dächer nicht zu offen sein, das Publikum sollte dicht beieinander sein, also jeder Sitz sollte eigentlich quasi eine fast interaktive Seite haben zwischen Spiel und Betrachtung. Ein drittes Ingredient sozusagen, ich vergleiche das eben mit einem Opernhaus und auch wie in einem Opernhaus die Schönheit. Also das heißt, die Schönheit der Ränge, dazu gehört Farbe, Form, Sitz, die unmittelbare Nähe, wie du dich als Zuschauer fühlst. Wir haben auch einen Sitz entwickelt für Basel, der aber dann auch für München noch weiterentwickelt wurde. Das sind so Kleinigkeiten, aber wenn du da irgendwo auf einem Stuhl sitzt, ist das deine Umgebung, wie dein kleines Haus. Das sind so kleine Details, wo Architektur und Emotion zusammenkommen. Und das war für mich immer ein Argument dann auch in den Gesprächen mit den Fans, lass uns doch was anders machen, lass es uns nicht nur rot machen. Ich glaube, jeder, der das heute ehrlich betrachtet, wird sagen, Mensch, ist schon gelungen. Dass wir beispielsweise unser Logo im Norden haben einbauen können, weil das war keine Idee von uns, das war eine Idee von den Fans. Oder der Schriftzug im Osten. Und so ist in dieses Stadion entstanden. Das ist schon ein geiles Stadion. Ich sage, es wäre schön, wenn manchmal die Stimmung diesem Stadion auch gerecht werden würde. Ne? Also im Stadion an sich, die Atmosphäre, so das Feeling ist wirklich super. Ja, das ist tatsächlich die Eröffnung 2005. Ich war damals mit meiner Frau und den Kindern im Stadion. Also wo wir das letzte Mal da waren, Supercup, erstes Spiel von Harry Kane. Ergebnis war natürlich so semi. Aber was da los war, wo Harry Kane eingewechselt wurde, Alter, das war schon geil. Das war schon ein geiler Moment, das mitzuerleben. Wir haben dieses Eröffnungsspiel gegen die Nationalmannschaft gesehen. Einfach dieses Gefühl, dass wenn du in die Arena gehst, dass es die Heimat des FC Bayern ist. Ja, da ist er, da gab es ihn. Mein Name ist Thomas Stumbeck, bin Küchenmeister seit 35 Jahren Brezel. und arbeite hier in der Allianz Arena als selbstständiger Unternehmer seit 20 Jahren. Ich bin circa um 8:30 in der Arena, mache meine gesamte Vorbereitung, das heißt die Ware verräumen, kontrollieren und circa um 11 Uhr kommen dann die Angestellten und dann bereiten wir uns auf den Verkauf vor. Der Verkauf beginnt dann mit dem Einlass um 13:15 Uhr. Ich komme aus der Sterneküche. Das sieht man mir vielleicht nicht mehr an, aber es war früher so. Und das Faszinierende ist das, dass man hier einfach was bewegen kann. Und jedes Spiel ist anders, jedes Spiel ist neu. Wir sehen nichts vom Spiel, aber ich habe mir mittlerweile angewohnt, du bekommst jeden Spielstand und jede Art und Weise des Spiels durch die Emotionen der Zuschauer mit, durchs Gehör. Ich komme circa um 21 Uhr nach Hause und dann schaue ich mir das Spiel noch an. GPS, darfst du mal die Uhrzeit nicht vergessen. Wir haben so viel Zeit haben wir gar nicht mehr jetzt, oder? Okay. Vorsicht bitte, Vorsicht. Servus. So. Wenn einer total angerannt kommt, dann hier ziehen. Da brauchen wir nicht einmal gegenkontern. Also was die schon haben. Super. Ja? Toll. Sehr gut, oder? Jetzt haben wir schon 40. Wunderbar. Toll gemacht. Also mein Arbeitstag beginnt um 10 und circa bis um 7 sind wir dann hier. Nächster Einsatz. Wenn dann das Stadion geöffnet hat, dann sind wir erst einmal so auf Standby. Wenn ein Anruf reinkommt, dann geht's los. Dann reparieren wir was oder müssen irgendwelche Stühle verbringen oder ganz verschiedene. Servus. Ja. Geil, oder? Ja, rumprescht. Servus.
Mein Name ist Matthias Hohenwarter, ich bin Küchenchef in der Allianz Arena und darf zusammen mit meinen Kollegen die kulinarischen Köstlichkeiten im VIP-Bereich kredenzen. Sehen wir mal das, wo wir nie hinkommen. Langsam kommen die ganzen Köche rein und gehen an ihre Stationen, an die Buffets, an die Ausgaben. Wir sind so gut vorbereitet, wir sind fast fertig und freuen uns auf den Spieltag. 12:30 Uhr sperrt der VIP-Bereich auf und dann geht's los und wir freuen uns drauf. Ich habe immer gesagt, wir haben auf ein paar Dinge keinen Einfluss. Ich weiß nicht, wie das Spiel läuft. Das Spiel kannst du gewinnen, kannst du auch mal verlieren. Es kann die Sonne scheinen, wunderbar, es kann regnen. Worst case. Bayern München verliert. Das Spiel ist beschissen und es regnet. Und trotzdem müssen die Leute nach Hause gehen und das Gefühl haben, aber wir haben einen schönen Tag erlebt im Stadion. Und ich glaube, das ist jetzt mittlerweile der Fall. Ich meine, glücklicherweise gewinnen wir viele Spiele hier, aber ansonsten muss ich sagen, die Leute fühlen sich wohl. Ich erlebe viel Anerkennung für Das unser stimmt. Stadion, Hochachtung, Wertschätzung, Respekt. Also das muss ich auch mal sagen. Also ja, ist schwer zu beschreiben. Also ich kann das 1:1 unterschreiben, jedes Mal, wenn ich da war. Ja, wir haben auch nicht immer gewonnen. Wie gesagt, letztes Spiel Supercup gegen Leipzig aufs Maul gekriegt. Trotzdem war es ein schönes Erlebnis, auch wenn da ein paar echt nervige Fans unterwegs waren, die hinter uns standen und nur privaten Scheiß gequatscht haben und sich nicht einmal aufs Spiel geguckt haben. Selbst das, aber so dieses Gesamterlebnis, zumindest wenn man nicht jedes Spiel da sein kann, ist immer wieder schön. Ja, ich weiß nicht, wie es ist, wenn man jedes Spiel da ist, weiß ich nicht, keine Ahnung. Den Luxus habe ich leider nicht. Aber ansonsten kann ich diese Worte auf jeden Fall unterschreiben. Einem natürlich ja, ein Selbstbewusstsein, dass man auf dem und auch gutes Gefühl, dass man auf dem richtigen Weg ist und bestärkt einen in dem, was man tut. Und bitte eins nicht vergessen, 20 Jahre. Schon krass, dass es schon so alt ist, ne? Der FC Ja, Bayern wie hat alt ich einen bin. ganz entscheidenden Schritt zum 28, Weltklasse stimmt gar nicht, gemacht 38. mit diesem Stadion. Ja, Leute, das war Teil 1 der 20 Jahre Allianz Arena Doku. Ich weiß gar nicht, wie viele Teile es gibt. Ich glaube, aktuell sind 3 draußen. Auf die reacte ich gerade. Ihr seht jeden Tag eine Folge und wir werden sehen, wie viele es werden dann am Ende des Tages. Haut rein, vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Bis dann, tschüssi.